Du bist das Werk all jener, die vor dir kam. Das Vermächtnis deiner Familie. Dem Guten und dem Bösen. Und ob es dir gefällt oder nicht. Das alles gehört zu dir. Das gibt kein Zurück. Das war erst der Anfang. Ich dachte, ich könnte meinen Namen ändern, ein neues Leben anfangen. Aber ich kann seinem Schatten nicht entkommen. Wir sollten gehen. Scheiße, ja. Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings. Vor zwei Wochen habt ihr Autos geparkt und jetzt soll ich glauben, dass ihr die Welt gerettet habt? Ja. Janganilen zwei Wochen haben Sie nicht. Das war's. Vielen Dank.